Oft entstehen ja Probleme beim Anstoß, wenn man zum Beispiel den Übertrag in Oktaven hat. Das heißt, man ist unten zum Beispiel locker, lässt die Luft gut fließen und sobald man zum Beispiel dann zu C2 geht, wird auf einmal alles fest und man hat das Gefühl, es geht gar nicht so richtig los. Die Zunge wird behäbig, der Ansatz ist zu fest angespannt, es passt einfach alles nicht so gut zusammen. Um den Anstoß jetzt im Übertrag optimieren zu können, das heißt letztendlich dann in den oberen Tönen besser anstoßen zu können, kommt es immer darauf an, dass man aus einer bequemen, aus einer gut funktionierenden Situation kommt. Wenn wir zum Beispiel mal ein ganz einfaches Beispiel nehmen, wir haben C1 und wollen das die gleiche Art und Weise auf C2 anstoßen. Dann üben wir C1, ba, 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 bam. Dann gehen wir in die Quinte, das heißt auf ein G1 und dann noch eine Stufe weiter zum C2. Und das stelle ich erstmal nebeneinander. Wie fühlt es sich denn an? Dass der Ansatz oben etwas mehr angespannt ist, ist klar. Aber wie fühlt es sich beim Spielen an? Deswegen erstmal einmal oder zweimal anstoßen, Übertrag, Übertrag. Dann 3 oder 4 oder 5 Mal in die Mitte übertragen und dann dementsprechend in die Oktave. Und so hat man das Gefühl, okay, da kann ich es noch gut anstoßen, da geht es auch noch. Und jetzt, wo der Ansatz etwas stärker angespannt ist es anders. Und somit trainiert man eben. Oder und so kannst du dir immer stufenweise eine Übung machen. Das ist natürlich jetzt von C1 abwärts nach unten schön bequem. Man kann alle Töne immer dementsprechend auf den Ventilen liegen lassen. Sollte ich jetzt aber zum Beispiel mal den Übertrag machen nach oben, dann hätten wir ja auf jeden Fall die anderen Griffe. Das heißt, wir hätten da Ventilwechsel. Oder und so weiter und so fort. Also du merkst auf jeden Fall, ist es wichtig, dass wir immer nach vorne spielen. Das heißt nicht, dass wir entspannt denken, angespannt und eng. Ganz im Gegenteil, wir denken den, dan, nach vorne. Jam, bam, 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 bam. Immer nach vorne in eine Richtung spielen. Oder eben auch der Übertrag in die gegengesetzte Richtung. Versuch doch mal, diese Übung in dein Anstoßtraining mit einfließen zu lassen. Nimm dir immer eine Richtung, in die du spielst und mach dir vorher Gedanken, welche Ventile sind es denn, dass ich immer die Quinte und dann letztendlich die Quarte nach oben habe, also von der eingestrichenen zum Beispiel dann über die Quinte in die zweigestrichene Oktave komme, nach unten Ventile liegen lassen, das ist sowieso sehr bequem, und nach oben halt immer die Quinte vorher ausrechnen, damit man weiß, okay, das ist die Richtung und man nicht während dem Spielen auf einmal anfängt zu grübeln. Also hier auf jeden Fall wichtig für dich dieser Übertrag. Mach es erstmal breit und danach kurz, damit du einfach immer dieses Bewusstsein hast für einen fließenden Luftstrom. Das ist immer wichtig. Und das ist eben das ganze Training. Übertrag's mal, probier's ein paar Tage aus und schreib mir in die Kommentare, wie es bei dir funktioniert. Ansonsten gerne am Ende ein Like und Abo da lassen. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.